Liebe Deutschlernende, ich begrüße Sie wieder auf meinem YouTube-Kanal DAF mit Spaß und Verstand. Und heute bin ich nicht allein, sondern mit einem Gast, der zugleich mein Schüler ist aus meinem Deutschkurs, und er betreibt auch seinen eigenen YouTube-Kanal für Menschen, die auf der Anfangsniveau sind, aber er stellt seinen Kanal selber vor. Also begrüßen wir Pius Josef. Namaste. Namaste, mein Name ist Pius Josef, ich komme aus Südindien und ich habe eigenen Kanal Easy German for Malus. Also heute, ich bin da mit Frau Supers, wir fangen an. Wir fangen an und wir sprechen heute zum Thema oder über das Thema Wetter, das Klima. Wie kann man das Wetter beschreiben? Ja, es ist interessant, weil ich komme aus Russland, aus Sibirien, und Pius kommt aus Indien. Wir sind fast auf einer Linie, aber ich bin bei minus 40 geboren und er ist bei plus 40. Ja. Und das fanden wir sehr witzig und auch aus der grammatischen Sicht ist auch interessant, weil viele machen Fehler bei den Strukturen, die über das Wetter, über das Klima erzählen. Also, wir fangen an mit der Struktur es ist. Die Struktur ist eigentlich ganz einfach. Wir brauchen immer ein formales Subjekt dazu. Und dieses Subjekt ist es. Also, schauen Sie, es ist, und jetzt kommt ein Adjektiv. Also, wie kann das Wetter sein? Wie, Pius? Es ist sonnig. Es ist grau. Es ist warm. Es ist kalt. Es ist heiß. Es ist frostig. Es ist schwül. Es ist windig. Zum Wort schwül muss ich noch ein paar Wörter sagen. Das ist ein interessantes Wort. Was bedeutet schwül? Das bedeutet heiß und feucht zugleich. Das ist ein typisches Klima für Indien. Ja, und also nochmal, es ist schwül. Das ist typisch für die Stadt Karlsruhe, wo wir wohnen. Und das ist feucht und heiß gleichzeitig. Und wir haben noch ein Beispiel, Pius. Es ist klar. Es ist neblig, man sieht nichts. Die zweite Struktur ist auch mit dem formalen Subjekt es, aber mit einem unpersönlichen Verb. Schauen Sie, es regnet. Ja, es regnet. Nicht es ist regnet. Es regnet. Es schneit. Weiter. Es schauert. Ja, wenn es schauert, dann blitzt es und donnert. Blitzt und donnert zugleich und dann schauert es. Es gibt noch zwei Wörter, zwei Verben, die Sie lernen müssen. Und zwar, das ist das Wort es scheint, also die Sonne scheint, ja, scheint, und es schneit. Schauen Sie, was mit dem Buchstaben N passiert. N wandert einfach von hier nach hier. Ja? Und dann haben wir es scheint und hier es schneit, wie in Sibirien 9 Monate lang. Pius, können Sie bitte das Wetter in Ihrer Region beschreiben? Natürlich, aber Wetter oder Klima? Können Sie mir bitte den Unterschied zwischen Wetter und Klima kurz erklären? Aber gerne. Das Klima bezeichnet den Naturzustand über einen längeren Zeitraum. Das sind fast 30 Jahre, die statistisch erfasst werden und dann verglichen werden. Das heißt, an einem bestimmten Ort über das ganze Jahr 30 Jahre lang. Das ist das Klima. Und das Wetter wird an einem bestimmten Ort gemessen und auch zur bestimmten Jahreszeit. In den meisten Regionen der Welt gibt es doch Unterschiede zwischen Winter, dem Frühling, dem Sommer und dem Herbst. Also nochmal die Frage, wie ist das Klima in Südindien? Okay, also das Klima ist normalerweise tropisch. Und das Wetter? Ja, es ist fast immer heiß und feucht. Mit einem Wort schwül. Ja, genau. Ja. Gibt es auch Regenszeit? Ja, natürlich, es regnet stark vom Juni bis Ende September. Ich habe gehört, Sie haben den Monsun in dieser ja, Zeit. das ist
typischer Naturzustand. Ja, Also ja. Monsun ist der starke Regen, Ja. der genau, viele Monate dauert. Genau. Ja. Ja. Gut. Wie ist die Temperatur im Winter? Wie hoch So, oder wie niedrig? Bei uns ist immer warm, meistens immer warm. Die Lufttemperaturen liegt bei plus 30 Grad Celsius. Celsius. Sie Ja, haben ja. auch Celsius-System, wie Ja. auch wir in Europa. Okay, danke schön. Dank. Aber können Sie mir kurz, wie ist das Wetter in Sibirien? In Sibirien, woher ich komme, dauert der Winter bzw. die Zeit mit Schnee 9 Monate lang. Genau, Okay. also es ist natürlich kalt, besonders im Winter. Sibirien ist auch riesig groß und ich komme aus Westsibirien und die tiefste Temperatur, die ich erlebt habe, war minus 50 Grad Celsius. Aber normalerweise ist es minus 30 im Winter. Obwohl heutzutage ist es auch ein bisschen wärmer geworden. Aber auf jeden Fall haben wir viel Schnee. Ja. Wir laufen Ski und Schlittschuh und machen Schneemänner und machen Schneeballschlacht. Das ist sehr, sehr lustig im Winter, Ja. aber kalt. Zum Schluss wollen wir noch sagen, dass fast alle Niederschläge, das heißt Wörter, die klimatische Besonderheiten zeigen, sie sind meistens maskuliner, wie zum Beispiel der Schnee, der Regen, der Wind, der Taifun, der Tornado, der Blitz, der Donner, der Nebel, der Tau, der Reif. Aber Die Sonne, die Wolke, die Wärme, die Hitze, die Schwüle, die Kälte, die Lufttemperatur. genau, das sind sozusagen Ausnahmen. Sie sind keine Niederschläge, aber sie gehören zur Beschreibung des Wetters. Und übrigens, das Klima und das Wetter sind neutral. Das ist schon alles, was wir erzählen wollten Ja. über das Wetter. Wir hoffen, Sie haben die Wörter gelernt und die Strukturen verstanden. Die sind eigentlich nicht so schwer und auch Anfänger können das verstehen. Die ganzen Wörter finden Sie auch in der Beschreibung zum Video und diese Videos finden Sie auf unseren Kanälen. Und wir werden uns freuen, wenn Sie uns abonnieren. Dankeschön. Tschüss, bis Tschüss. zum nächsten Video.